I dream to make it happen. I dream to create. But more and more I dream just to get away. Be who you believe. Die neue Dream Machine von Morty eröffnet Ihnen eine Welt voller Hallo zusammen. Hoi, hoi. So, wir sind da bei lieben, witzigen Mira. Und wir müssen da anscheinend tun wir da arbeiten. Jetzt habe ich noch da die vertikale Blare rausgenommen, dass es nicht so verschwimmt, wenn ich da zeitweit auf die Seite schaue. Es sieht ein bisschen besser aus. So. Es ist jetzt gäng so verschwommen, wenn ich die Kamera gedreht habe. Ich mitfinde das besser. So, also gehen wir schauen. Die Mira. Ist das ein ungünstiger Zeitpunkt? Das ist ein beschissener Zeitpunkt, Kotria. Aber ich bezahle dich ja nicht für das Privileg, meiner scheißigen Scheiße zu entgehen. Du kommst da bis zum Kinn mit uns rein. Ich bin bereit. Halt mal, du bezahlst mich? Seit wann bezahlst du mich? Wie ich dir letzte Woche schon gesagt habe. Wenn die verdammten Banken Geld nicht rechtzeitig überweisen können, mach sie für ihre Inkompetenz verantwortlich, nicht die Botin. Sollte ich mir das aufschreiben? Gibst du deinem Freund mit diesem Mund Küsse? Jeden Tag. Also, was mache ich? Ich kann weiter die Bestellung aufnehmen, die. Und Benchot, ah, wen kümmern neue Bestellungen, wenn wir nicht mal bei denen, die wir haben, mit der Lieferung nachkommen? Mann, bei diesem Tempo sind wir am Freitag pleite. Unsere Gläubiger lassen das hier alles niederreißen und uns öffentlich hinrichten. So, heute verdienst du dir dein Brot und deinen Slivovitz, indem du etwas tust, was wirklich nützlich ist. Wir verpassen einer meiner generalüberholten Bots eine Gehirnwäsche. Neuronale Programmierung, Süße. Ich darf tun, wofür ich eigentlich eingestellt wurde? Juhu! Ich hab dich nicht eingestellt, damit du mir pampig kommst, Bancroft. Das kriege ich schon von Whit genug um die Ohren. Der Vollidiot weiß genau, wie er mich in Rage bringt. Ja, halt einfach weiter die andere Wange hin, Haramsara, du Matterchot. Boah, ich wette, du täuscht deinen Autismus vor, seit wir uns zum ersten Mal begegnet sind. Ey, du bist so ein scheiß Hundebaby, Whit. So ein elender Gandu. Kein Wunder, dass deine Amma dich direkt im Müllcontainer geworfen hat. Also, wir müssen diesen generalüberholten Bot verkaufsbereit machen. Und der Chodo ist ein größerer Idiot als Whit da drüben. Das muss man erstmal hinkriegen. Ich habe das Ding grundformatiert und den Speicher gelöscht. Aber beeindrucken kann man damit noch niemanden. Und an der Stelle kommst du ins Spiel, Süße. Geh mit Scheißbot Gassi. Lass ein paar Testszenarios laufen und schau, wozu das Ding gut ist. Und was ist mit der neuronalen Programmierung? Die Programmierung übernehme ich, Süße. Du kümmerst dich bloß ums Testen dieser Blechbüchse. Heute bist du nur Testerin. Okay. Leck, hat die ein Maul, du. Sind Sie Oh, yes. ein neuer Mensch? Nee, wir werden nur heute zusammenarbeiten. Ich bin nicht sicher, ob mir das angenehm ist. Ich bin nicht sicher, ob das eine Rolle spielt. Sind Sie hygienisch? Sie sehen ein bisschen unhygienisch aus. Ernsthaft? Ein Bot, du. Meine Aufgabe für heute? Mit dem Scheißbot Gassi zu gehen. Ich sollte ihm wirklich einen weniger anstößigen Namen geben. Scheiß Bot. Hey, verrecke. Magische Musikmaschine. Mira wird mich anschreien, wenn ich sie anfasse. Ich möchte nicht angeschrien werden, also fasse ich sie nicht an. Ah, okay. Ah, der kommt jetzt mit mir da. Hallo. Was kann... Code. Komplexer Code. Für neuronale Netze und Schnittstellen zwischen Gehirn und Maschine. Wenn ich das versuche, wird Mira mit einem Schraubenzieher auf mich einstechen, fürchte ich. Ins Gesicht. Was kann ich mit dem aus? Beim Warten stapeln sich meine Leerlaufprozesse. Sie fühlen sich an wie Hummeln. Ich habe Hummeln in meinem metallischen Hintern. Teste Scheißbots Persönlichkeitsmodule. Also. Shit. Jetzt muss ich mit dem irgendwie raus, oder was? Soll ich das testen? Obwohl er schon ein bisschen scheiße ist, oder? Es liegt nicht nur daran, dass Mira mal wieder mies drauf ist. Er ist wirklich ein Scheißbot. Und da. Voll Blut, Zicke. Vollblutzicke, ja. Das passt. Hör zu, es tut mir leid, dass ich heute beschissene Laune habe. Mir gefällt das Gefühl nicht, dass ich vielleicht unseren gesamten Notgroschen weggeschmissen habe. Aber meine schlechte Laune erklärt nicht, wieso du nicht mit dem Scheißbot da draußen bist und deinen Job erledigst. Aha, also. Es ist eine Art Schallmodulator. Mira wedelt mit diesem Werkzeug herum, wenn sie nicht zuhören will. Und dann tut sie so, als würde sie arbeiten. Ich habe keine Ahnung, wie man einen akustischen Schraubendreher benutzt. Ich könnte jemanden verletzen oder versehentlich irgendwelche Türen öffnen. Pläne von Bots und etwas, das wie Neuralschnittstellen aussieht. Ich weiß, dass Mira sich um Whit gekümmert hat, als sie noch Kinder auf den Straßen von Mumbai waren. Sie liebt ihn. Und ich glaube, er würde so ziemlich alles für sie machen. Hey, Whit! Ich weiß nicht, wie du es aushältst, ohne ihr in ihr blödes Gesicht zu schlagen, aber ihr Leutchen macht euer Ding und ich verstehe es nicht, aber offensichtlich liegt ihr an dir. Vielleicht ist das ihre Art, es zu zeigen, indem sie ein richtiges Arschloch ist. Wie dem auch sei. Wir sehen uns später, okay? Das ist wirklich nicht gesprächig, hä? Also gehen wir raus mit dem. Irgendwas ist noch. Nicht mehr. Komm, scheiß Bot, komm. Oh nein, da ist noch etwas gewesen. Da. Mira kauft viele dieser ausrangierten Bots. Es ist ihr Kerngeschäft, generalüberholte Bots an Unternehmen in ganz Europolis zu verkaufen. Er sieht schon ein bisschen scheisse aus gegen die anderen. He? Scheiß Bot. Oh Mann. Müssen wir denn ins Freie? Ich mag das Freie nicht. Das könnte ein Problem sein. Es ist so weitläufig. Das ist. Tja, das ist ja irgendwie, was das Freie ausmacht. Die Weitläufigkeit. Es ist sehr laut. Es könnte Attentäter geben. Gehen wir wieder hinein. Was? Nein, du hast. Wir haben einen Job zu erledigen. Das gefällt mir gar nicht, aber na gut. Wo möchten Sie, dass ich anfange? Ein scheiß Bot, der Angst hat. Ist ja nicht schlecht. Das Reparaturprogramm. Probieren wir mal dein Reparaturprogramm aus. Wir suchen etwas, das du reparieren kannst. Jawohl. Suche Stadtnetz nach Reparaturanfragen ab. Suche, suche, Was gefunden? suche. Suche, Ich denke, wir sollten ein. Suche. Abgeschlossen. Reparaturanfrage geortet. Folgen Sie mir, Mensch. Zoe, Nein, das ist nicht mein Name. Das ist mein Name. Ich sehe nicht, inwiefern das relevant wäre. Weißt du, was dein Problem ist? Du bist ein Arschloch. Das ist dein Problem. Ja, mit dem Bot will ich noch Spass haben. Das weiss ich gerade. I don't even know where to start. Ja, es ist das erste Mal, als ich es dann gespielt habe, Trying to make sense of habe ich nicht in Miras Inferno gearbeitet, sondern bin irgendwie in einem Labor gewesen und habe gearbeitet. Eben, es hat wirklich Konsequenzen, was man entscheidet, oder? Und das habe ich jetzt noch, das kenne ich gar nicht. Aha, ah, da bin ich ja schon gewesen, hä? Jetzt willst du das reparieren. Stadtnetz meldet defekte Verkabelung an diesem Ort. Benötige spezifische Instruktionen, um fortzufahren. Kannst du es nicht einfach, naja, heil machen? Benötige spezifische Instruktionen, um fortzufahren. Du bist echt zu nichts Nutze. Ich verspüre keine Todessehnsucht, vor allem wenn es mit Hochspannung und Funkenflug zu tun hat. Dafür wurden Bots erfunden. Sieht aus, als wäre die Sicherung durchgebrannt. Vielleicht wäre es klug, mehr darüber herauszufinden, womit wir es hier zu tun haben, bevor ich die Rostbüchse auf die Verkabelung loslasse. Aha. Sieht aus, als wäre die Sicherung durchgebrannt. Sieht aus, als wäre die Sicherung durchgebrannt. Also, mach etwas. Ich verspüre keine Todessehnsucht, vor allem wenn es mit Hochspannung und Funkenflug zu tun hat. Dafür wurden Bots erfunden. Benötige spezifische Instruktionen, um fortzufahren. Du bist echt zu nichts Nutze. Okay. Spezifische. Ah, hier hat's etwas. 20 Ampere Sicherung. 12 Ampere Sicherung. Oder eine 5 Ampere. Jetzt muss ich schauen, was das für eine muss sein. Wie sieht das aus da? Schaltplan. Da habe ich 2 dort. 5, 12, 20. Das müsste im Prinzip ein 12 Ampere sein. Da. Das 4. Wenn ich das richtig sehe. Dort ist der Hauptstromdings und er wäre der erste, der reinkommt, wäre Ersatzsicherung, glaube ich. 12 Ampere. Ja. 12er. Ersatzsicherung, glaube ich. Also nimm sie. Kann ich die nicht nehmen? Vielleicht kann Whit seine Wunder wirken und eine bessere Persönlichkeit für die Rostbüchse hier erstellen. Jede Persönlichkeit wäre ein großer Fortschritt gegenüber der jetzigen. Das muss die kaputte Stelle sein da drüben. Reparier sie. Ihre Entscheidung, Mensch. Ich tue nur, was man mir sagt. Ja, super. Ah, ups. Das ist wirklich ein Scheissbot. Nein, jetzt hat er noch mehr zur Sau gemacht. Sieht aus, als wäre die Sicherung durchgebrannt. Ich habe es kaputter gemacht. Was nun? Du hast es kaputter gemacht? Wie geht das denn? Unbekannt. Vielleicht bin ich nicht gut im Reparieren. Ja, ich denke, das ist die korrekte Antwort. Ich bin nicht gut im Reparieren. Was du nicht sagst. Wir sollten abhauen, ehe die Polizei auftaucht. Was soll ich als nächstes tun? Das ist kein Reparaturbot in dem Fall. He? Interaktion mit Menschen, oh, das wird doch lustig. Schauen wir mal, wie du mit Menschen umgehst. Wir brauchen jemanden, dem wir helfen können. Suche nach potenziellen Opfer. Opfer, ja. Habe ich Opfer gesagt? Ich meinte Trottel. Nein, auch nicht. Depp. Wo hat Mira dich her? Man hat mir gesagt, mein früherer Mensch war Mr. London. Der Gangster. Ich erinnere mich nicht. Mein Datenspeicher wurde gelöscht. Teile meiner Persönlichkeit auch. Langsam wird mir so einiges klar. Hat für einen Gangster geschafft. Dann haben sie den Zeug gelöscht. Speicher gelöscht. Dieser Mensch scheint sich verirrt zu haben und Hilfe zu brauchen. Los geht's, Bot. Ich habe einen Namen, wissen Sie? Sorry, wie heißt du? Keine Ahnung. Der wurde auch gelöscht. Sehr hilfreich. Mensch, Töte mich nicht! Alles gut, tut er nicht. Glaube ich zumindest. Darf ich Ihnen den Weg weisen? Ich versuche, die Metrostation zu finden. Weiblicher Mensch, bitte helfen Sie mir, diesem Menschen zu helfen, die Metrostation zu finden. Ah. Oh, wo ist echt die Metrostation? Weiss ich das nicht? Folgen Sie mir, Mensch. Auf, auf. Sie belieben und wohl zu davon. scherzen. Dafür zahle ich nicht. Das verlangt auch niemand. Wie soll ich denn jetzt die Metrostation finden? Was? Haben Sie eine Ahnung, in welchem Jahr wir uns befinden? Was macht der jetzt dort oben? Das ist das Hurenfleisch. Schluss mit den Träumen. Die Friese. Der Punk. Was machst du da oben? Scheiß Bot. Weißt du, die meisten Menschen können nicht fliegen. Die meisten. Na ja, alle. Alle Menschen können nicht fliegen. Es ist leicht. Man schaltet einfach Heckantrieb und Horizontalrotoren ein. Ja, nein. Ich streiche den Dienstleistungsbereich von der Liste. Versuchen wir was anderes. Was soll ich als Nächstes tun? Bot zu Bot-Verständigung. Wir könnten deine Fähigkeit testen, mit anderen Bots zu kommunizieren. Kannst du anderen Bots in der Gegend Nachrichten senden und fragen, ob einer Hilfe braucht? Ich bin nicht besonders gut im Senden von Nachrichten. Versuch es mal. Ablehnung vertrage ich nicht so gut. Können Sie es nicht versuchen? Ich hoffe, Mira hat nicht viel für dich bezahlt, weil, ganz ehrlich, in der Sonnenscheinplaza arbeiten ein paar Bots. Gehen wir dorthin. Sicher, Schubdüsen an. Halten Sie nach Attentätern auch aus Dächern Ausschau. Im Ernst? Überall Attentäter. Nicht wirklich, nein. Genau das würde ein Attentäter auch sagen. Wolf und Uminska machen's unter sich aus, oder? Gross und Rivas sind weit abgeschlagen. Ja, die Allianz hat zu viel Mist gebaut und das Manifest hatte nie eine Chance. Das Erwachen ist die einzige vernünftige Alternative. Du meinst natürlich die Einheit, nicht das Erwachen. Du hast Erwachen gesagt, meintest aber Einheit. Gell, Konstantin Wolf. Born to Lead. Du machst was? Bist du Chungo-Duper? Der ist ein Faschist und ein Chauvinistenschwein. Und was ist mit Lea Uminska? Die ist so eine Sozi-Zicke, schwach und weich. Unter ihr würden die Deiche brechen und die Neandertaler würden Europa überspülen. Das ist sowas von rassistisch. Die Wahrheit zu sagen ist jetzt rassistisch? Sieh's ein, hier ist kein Platz für noch mehr Immigranten. Wir müssen das neu aufbauen, was Europolis ausmacht. Europa! Mir kommt's vor, als würde ich dich nicht mehr kennen. Tut mir leid, würden Sie bitte. Ha! Siehst du, was ich meine? Überall Immigranten. Was ey? Oder fast schon. Der Konstantin Wolf. Ja, irgendwie top aktuelle Themen, oder? Auch heutzutage. Es ist ganz, Du kannst ganz mich durch krass. nichts davon überzeugen, dass dieser Kaiser Konstantin. Musst du ihn so nennen? Das ist dermaßen abwertend. Konstantin Wolf beschimpft deine Kandidatin ja auch nicht. Ach nein? Hast du die Graffiti gesehen? Ich glaube nicht, dass Wolf die Zeit hat, mit einer Sprühdose rumzulaufen. Seine Fascho-Armee schon. Die sind überall, Atze. Was glaubst du, wer hinter den Kontrollpunkten und den iBots steckt? Das Syndikat. Und wer steckt hinter dem Syndikat? Ja. Die Konzerne. Europas Erwachen will uns von der Konzernherrschaft befreien. Sie wollen, dass das Volk diese Stadt regiert. Sie wollen Demokratie und Freiheit. Yes. Anders als Lea Uminska. Ach komm, willst du etwa behaupten, dass die Sozialdemokraten von den Konzernen gekauft werden? Ich wiederhole nur, was Sie sagen. Sie, wie in die Kaiserlinge? Ja. Sozialdemokraten von den Konzernen gekauft. Ew. Ja. Ich glaube, ich sage da nicht mehr dazu. Tut mir leid, macht's Ihnen was aus? Aber Muss umdrehen und nach Hause. Top aktuell, das Game, oder? Also es ist cool. Consumer goods, Es ist cool. Making your life a little brighter. Wartungsbots erledigen die Aufgaben, für die Menschen nicht mehr qualifiziert sind. Früher oder später wird es einen Aufstand geben. Ah, Sonnenschein Plaza. Das ist hier, hä? Ich bin der ballernde Krähen-Cowboy, der aus allen Oh, ich sechs sehe- Leuten ah, hier feuert ist- und Karten lesen kann. Yeehaw! Schubdüsen aus. Siehst du etwas? Die Gegenwart von Bots ist mir nicht angenehm. Ist dir überhaupt etwas angenehm? Mit Tauben vertrage ich mich gut. Kann ich mir vorstellen. Sie können mich manuell in Richtung anderer Bots drehen und Hilfswerkzeuge aktivieren. Also. Ja, dann nehmen wir den. Nein, dem möchte ich nicht helfen. Ich habe ein schlechtes Gefühl, was ihn betrifft. Welcher denn? Der. Ah. Dem. Original Consumer Goods, rebuilding the new Europe one sunny day at a time. Tauben. Spielt mit mir. Ja, wir wollen mit den Tauben Die gespielt. Yeehaw! Krähenboy ist hier, damit du dich in Propas zurechtfindest. Glaube ich, der Sättigste. Dem musst du dem nicht helfen. Dem. Den Käb kannst du schon für nichts brauchen. Er kommt mit. Dem kannst du helfen. Da. Original Consumer Goods would like to remind you not to stare directly at our sun, as it may cause blindness and tumors. Wie wär's mit dem da? Jawohl. Grüße, Kollege Bot. Ich biete meine Hilfe an bei. Oh, was ist das? Aha. Sonnenschein Plaza by OCG. Original Ich glaube, das ist nicht das, was du tun solltest. Ich fühle mich kribbelig. Ich glaube, das ist Glück. Ich glaube, ich fühle mich glücklich. Was tue ich da gerade? Schweißen. Aber das ist nicht das, was. Schweißen, Schweißen. Ich mag Schweißen, Großartig, aber du sollst doch. Schweißen, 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 Schweißen. Freut mich für dich, aber so war das nicht geplant. Ich glaube nicht, dass Mira dich dafür vorgesehen hat. Ich mag Schweißen. Schön. Lass uns gehen. Aber was ist mit dem Schweißen? Lass es bleiben und lass uns gehen. Jawohl. Ich lasse das bleiben, was ich liebe und was mich glücklich macht und ausfüllt, und folge Ihnen zur nächsten Station unserer. Sinnlosen, deprimierenden Reise. Was soll ich als Nächstes tun? Hure der deprimiert Bot. Wollen wir dein Sicherheitsprogramm testen? Jawohl. Aktiviere Sicherheitsprogramm. Sicherheitsprogramm ist verschlüsselt und gesichert. Da ist ein Warnhinweis. Jeder Versuch, die Verschlüsselung dieses Bots zu knacken, wird von den Großrechnern des Syndikats erfasst. Die Täter werden mit allen strafrechtlichen Mitteln verfolgt. Deaktiviere Verschlüsselung. Ja, was macht? Aktiviere Sicherheitsprogramm. Herrje, nein, nicht. Zurücktreten, Bürger. Zivilbot, militärische Software ist unverzüglich zu deaktivieren. Bei Zuwiderhandlung erfolgt Zerstörung. Der Aufforderung ist innerhalb von 10 Sekunden Folge zu leisten. Ding, di, di, ding, di, di, ding, di, di, ding, di, di, ding, di, ding, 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 ding. Sehr freundlich, danke sehr. Jeder weitere Versuch, Sicherung zu durchbrechen, wird mit sofortiger Vernichtung geahndet. Einen wunderschönen Tag. Wir haben gerade David. Tu sowas nie wieder. Jawohl, sie war nett. Meinen Sie, sie mochte mich? Nein. Ich meine schon. Sie war nett. Okay. Für einen Schweißer sieht dieser Bot sehr modern und glänzend aus. Überlassen Sie die Drecksarbeit nicht gewöhnlich den älteren Modellen? Wie werde ich als Nächstes getestet? Ich denke, das war's. Wir sind durch mit den Tests. Ich denke, ich war gut. War ich doch nicht wahr? Es lief gut. Man könnte sogar durchaus sagen, ich war spitze. Sicher. Wir sollten jetzt zurückgehen, okay? Lassen Sie mich nur machen. Folgen Sie mir, Mensch. Ich würde sagen, du bist einfach ein Scheißbot. Original consumer goods, rebuilding the new Europe one sunny day at a Hier time. hängen so viele Traumjunkies herum. Ach, die Stadt sollte was unternehmen. Das gehört sich. Aber er gefällt mir noch. Das ist lustig. Ich bin niemand. Wirklich. So ist recht. Ich verkaufe sowieso. Oh, pardon. Ist der hier? Sie brauchen hier nicht stehen zu bleiben. Von mir ist nichts zu erwarten. Aha. Sehen Sie, ich wünschte, ich hätte mehr zu bieten. Aber nein, alles nur Schein. Weder habe ich mich entschlossen, hier zu sein, noch wollten Sie wissentlich zu mir. Reiner Zufall. Da hätte er da einen. Ich wusste, Sie würden nichts kaufen. Gehen Sie ruhig weiter. Es gibt bessere Stände, wichtigere Händler. Ich hätte da einen Bot, ich könnte den da an die Seite stellen. Der würde so zu dir passen. Das ist eine kluge Entscheidung. Aber jetzt müssen wir zurück, hä? Bring Scheißbot zurück, ja. Du siehst aus, als könntest du eine Wegbeschreibung brauchen, Baby. Europa braucht Veränderung. Europa braucht Okay, ich sehe gerade auf der Uhr, wir haben eine halbe Stunde wieder. Und dann gehen wir dann, im nächsten Part gehen wir da den Scheißbocken zurückbringen. Irgendwie kann man den wirklich für nichts brauchen. Wo ist er jetzt schon wieder? Jetzt ist er schon wieder nicht mehr da. Die andere wird fluchen und scheissen. Wenn sie merkt, dass man ihn nichts brauchen kann. Okay, dann bis zum nächsten Part. He? Okay, Was Sie im tschüss. Spiegel sehen, gefällt Ihnen nicht. Aber haben Sie Zeit für Diät oder Fitness? Die mobile junge Frau von heute braucht Cloud 9. Neuer Body, neues Gesicht. I dream to make it happen. I dream to create. But more and more I dream just to get away.